Hallo! Wir sind Wolfsburger und wir sind ein bunter Haufen. Groß, klein, alt, christlich, muslimisch und mehr. Und wir lieben unsere Stadt. Das liegt nicht nur an kleinen bunten Käfern, sondern an einem großen Schatz, den nur wir besitzen. Unsere Neugierde. Sie wohnt in unseren Wohnzimmern, Kindergärten und Schulen. In Kulturzentren und Cafés. Einfach überall. Diese Neugierde treibt uns an, immer mehr zu lernen. Miteinander, voneinander und ein Leben lang. Denn Wissen macht uns für die Zukunft stark. Deshalb wünschen wir uns mehr davon. Halt, stopp! Wollen wir gemeinsam in Richtung Wissen gehen? Denn zusammen sind wir schlauer. Wir sind Wolfsburger. Und wir wollen wissen. Kommst du mit? Vielen Dank! Vielen Dank.